Der Mike von Mazda Offroad und ich möchte euch heute in diesem Video zeigen, wie man bei einem Zweitakter den Kolben wechselt. Und bevor wir anfangen, achtet darauf, dass ihr ein gründlich sauberes, gewaschenes Motorrad habt. Hier vor allen Dingen auch zwischen Tank und Rahmen gründlich waschen und die Kühler, denn das müssen wir jetzt alles abmontieren. Dort muss es sauber sein, weil wir ziehen ja in diesem Video den Zylinder und dass da kein Schmutz ins Kurbelgehäuse fallen kann. Zuallererst fangen wir damit an, die Sitzbank und den Tank abzumontieren. Ich habe die Sitzbank abmontiert, jetzt soll der Tank runter und tut euch vorher eine Stelle überlegen, wo ihr den Tank gut ablegen könnt, falls ihr zum Beispiel das nicht an einem Tag schafft, dass er nicht die ganze Zeit auf den Kühlerspoilern liegt und die sich dann verfroren. Als nächstes montieren wir den Auspuff ab. Weiter geht es mit dem Kühlwasser ablassen. Öffnet zuerst kurz einmal den Deckel vom Behälter, dass ihr den Druck ablassen könnt vom letzten Mal fahren. Danach verschließt ihr wieder den Behälter. Damit vermeidet ihr, dass das Kühlwasser mit einmal rausspritzt. Jetzt öffnen wir die Ablassschraube des Kühlwassers. Man sieht ganz gut, dass das Kühlwasser bei geschlossenem Deckel langsam herausläuft. Jetzt öffnen wir vorsichtig den Deckel, damit die Flüssigkeit schneller und kontrollierter abgelassen werden kann. Mein Tipp für euch: Gebt das Motorrad noch einmal etwas zur Seite, damit der Rest des Kühlwassers noch herauslaufen kann. Anschließend setzt ihr die Ablassschraube wieder ein und zieht sie komplett fest nach Herstellerangaben. Bei Bedarf hier auch noch einmal einen neuen Dichtring verwenden. Kleiner Tipp von mir: Schraubt die Kühler am besten auch ab. Häufig stößt man mit dem Werkzeug oder mit deiner Hand an die Kühlerlamellen und dann sind die verbogen und du hast das Problem, die wieder gerade zu kriegen. Je nach Hersteller ist die Auslasssteuerung im Zylinder mit einer Mechanik aus dem Motor verbunden. Das ist unterschiedlich. Ihr findet zum einen über Seilzüge bis hin zum Kugelkopf, wie hier am Beispiel von der KTM, die Auslasssteuerung mit dem Zylinder verbunden. In meinem Fall muss ich jetzt als nächstes den Kugelkopf vom Zylinder trennen. Wenn wir soweit alles abgeschraubt haben, beginnt jetzt der spannende Teil. Wir beginnen, die Schrauben vom Zylinder zu lösen. Nachdem ihr alle Schrauben entfernt habt, hebt ihr vorsichtig den Zylinder vom Kurbelgehäuse ab. Wichtig ist, dass jetzt kein Schmutz in das Kurbelgehäuse gelangt. Ebenso wichtig ist, wie der Kolben steht. Sollte der Kolben ganz oben stehen, werdet ihr den Zylinder schlecht oder gar nicht abgezogen bekommen, da der Zylinder an den Rahmen anschlägt. Achtet darauf, dass ihr den Kolben immer in UT, also am unteren Totpunkt, stehen habt, um den Zylinder besser zu demontieren. Bei mir ist der Kolben im oberen Totpunkt, weshalb ich ihn jetzt in den unteren Totpunkt bringe. Danach hebe ich vorsichtig den Zylinder ab. Als nächstes hebt man die Fußdichtung ab. Achte dabei auf Sauberkeit. Danach muss man den Kolben in den oberen Totpunkt bringen und vorsichtig anlegen. Jetzt ist es ganz wichtig,
dass ihr erst einmal das Kurbelgehäuse von Verschmutzung schützt. Legt deswegen einen Lappen oder ähnliches aus und dichtet alle offenen Stellen damit ab. Wenn ihr jetzt den Clip entfernen möchtet, gibt es an jedem Kolben eine kleine Nut. Setzt dort den Schraubenschlüssel an. Drückt vorsichtig den Clip zusammen und nehmt ihn ab. Führt den Kolbenbolzen auf der Seite hinaus, auf der ihr den Clip entfernt habt. Danach hebt ihr den Kolben vorsichtig vom Pleuel ab. Achte dabei noch auf das Nadellager. Ganz wichtig ist, dass ihr jetzt eine genaue Prüfung des Zylinders durchführt. Achte dabei vor allem auf die Zylinderlauffläche. Hierbei dürfen keine Schäden oder Kratzer sein, da das die Leistung einschränkt und im schlimmsten Fall zu einem Kolbenklemmer führt. Solltet ihr tiefe Riefen oder Einlaufspuren sehen, dann müsst ihr den Zylinder zur Instandsetzung schicken. Das könnt ihr bei uns im Werkstattservice machen. Der Link zu unserem Werkstattservice findet ihr hier in den Shownotes in den Beschreibungen. Wenn der Zylinder soweit in Ordnung ist wie hier, können wir die Dichtfläche sauber machen und alles reinigen. Als nächstes befreie ich jetzt die Auslasssteuerung vom Verbrennungsöl. Wenn ihr mit Stahlpolzwolle arbeitet, achtet darauf, dass ihr anschließend alle Kanäle mit Druckluft durchblast und säubert und dann zusätzlich nochmal mit Bremsen oder Montagereiniger aussprüht und nochmal zusätzlich mit Druckluft trockenblast. Dann kann es mit dem Kolben aufrüsten weitergehen. Packt dazu zuerst den Kolben und die Kolbenringe aus und stellt ihn vor euch hin. Danach nehmt ihr den Kolbenbolzen und die zwei Clips dazu. Dann könnt ihr anfangen, die Kolbenringe zu verbauen. Dabei ist es wichtig, dass ihr darauf achtet, dass die Prägung nach oben steht bei den Kolbenringen. Ich schaue immer zuerst, wo die Nuten für die Kolbenringe sind, danach schaue ich, wo die Stifte am Ring sind. Drehe mir die Öffnung des Kolbenrings ungefähr in die Richtung und spreize den Kolbenring über die erste Nut des Kolbens. Als nächstes montieren wir den Clip. Hier ein Tipp von uns: Baut zuerst im ausgebauten Zustand auf der einen Seite den Clip ein. Das macht es euch wesentlich leichter als wie im eingebauten Zustand am Motor. Hier musst du darauf achten, dass ihr den Clip mit der Öffnung entweder nach oben oder nach unten zeigt. Wenn die Öffnung seitlich ist, kann es passieren, dass der Clip im Extremfall durch die Fliehkräfte seine Spannung verliert und nach außen rutscht. Also besser auf Nummer sicher gehen. Führt anschließend den Clip vorsichtig in das Kolbenauge ein. Als nächstes benetzt ihr die obere Pleuelstange mit eurem Zweitaktmischöl und das Nadellager genauso. Setzt es anschließend ein und wir können schon mit dem Einbau des Kolbens beginnen. Benetzt dafür ebenfalls den Kolbenbolzen mit etwas Öl und führt ihn in den Kolben ein. Achtet unbedingt darauf, dass ihr den Kolben in die richtige Richtung einbaut. Das seht ihr mit dem Pfeil, der immer in Fahrtrichtung zeigen muss. Ansonsten würde im Extremfall euer Motorrad nicht anspringen oder noch Schlimmeres passieren wie ein Motorschaden durch einen Kolbenklemmer. Ein kleiner Tipp von mir: Kolben haben auf der Unterseite eine spezielle Bauform. Das hängt damit zusammen, dass beim Ansaugen das Gemisch ja in das Kurbelgehäuse muss. Auf dieser Seite ist eine Öffnung. Die ist also tiefer als auf der anderen Seite, was ein Indiz dafür ist, dass das die Einlassseite ist. Führt den Kolben über das Nadellager und führt den Kolbenbolzen vorsichtig mittig in das Auge ein. Wenn ihr das gemacht habt, könnt ihr als nächstes die Sprengringe fixieren. Drückt vorsichtig den Clip zusammen und führt anschließend den Clip in das Kolbenauge ein. Wenn ihr die Clips verbaut habt, noch ein kleiner wichtiger Tipp von mir. Checkt mit einer Taschenlampe oder mit der Taschenlampe eures Smartphones bis ins letzte Detail, ob die Clips richtig sitzen und richtig verbaut wurden. Dies ist sehr wichtig.
Ich empfehle beim Zusammenbau die Zündkerze zu entfernen. Die hatten wir am Anfang noch drin gelassen. So habt ihr mehr Platz zum Positionieren des Zylinders und im Idealfall schraubt ihr sie, bevor wir den Zylinder abschrauben, noch etwas locker. Dann setzt ihr den Zylinder über den Kolben. Seid dabei vorsichtig und übt keinen Druck auf den Kolbenring aus. Drückt danach die Kolbenringe von beiden Seiten zusammen. Hier kann es sein, dass ihr den Kolben noch etwas nach oben bringen müsst, damit ihr besser drücken könnt. Führt dann den Kolben vorsichtig gerade an den Zylinder. Dann setzt ihr den Zylinder auf die Kurbelgehäusehälften auf. Als nächstes verbauen wir die Muttern für den Zylinder. Wenn ihr die Zylinderfußmuttern festgeschraubt habt, zieht diese nach Herstellerangaben über Kreuz an. Wenn ihr die Zündkerze demontiert habt, baut diese nun wieder ein. Damit schützt ihr den Motor vor Dreck, der hereinfallen könnte. So, der nächste Schritt ist jetzt, nachdem ich die Zündkerze fest verschraubt habe, dass ich jetzt alle Komponenten wieder anschraube, die ich vorher abmontiert habe. Soll heißen, wir bauen jetzt die Auslasssteuerungsschutzdeckel an, ja, den Zylinderkopfhalter mit dem Rahmen, die Kühler werden wieder angeschraubt, alle Schlauchbandschellen festziehen. Achtet da unbedingt drauf, dass ihr keine vergesst. Kühlflüssigkeit auffüllen, dann Tank und Sitzbank wieder montieren. Und wenn ich das jetzt fertig zusammengebaut habe, dann kann es schon losgehen mit dem Probestart, aber das zeige ich euch dann. Achtet jetzt unbedingt darauf, wenn ihr die Kühler jetzt anfangt zu montieren, dass wirklich auch alle Verschlussstopfen, die wir eingangs in die Öffnung für das Kühlsystem gesteckt haben, um den Motor vor Dreck zu schützen, dass ihr die wieder entfernt und dann können wir den Kühler weiter verbauen. Ich bin jetzt am Ende und ich möchte euch noch ein paar wichtige Hinweise zum Schluss mitgeben. Achtet darauf, wenn wir den Tank verbaut haben oder ihr den Tank verbaut habt, dass die Züge frei liegen. Vor allen Dingen Gasbaudenzug, nicht, dass es da mal zu einer Quetschung kommt, dass der freigängig ist. Im schlimmsten Fall kann es zum Gasklemmer führen, als dass der frei liegt. Das gleiche natürlich beim Kupplungsbaudenzug. Dann lasst das Motorrad als nächstes ganz in Ruhe erstmal warm laufen, möglichst im Standgas, Viertelgas, dass einfach der Kolben sich erstmal an seine neue Umgebung des Zylinders gewöhnen kann. Danach bitte ein paar Minuten das Motorrad stehen lassen, damit es erstmal etwas runterkühlt und nochmal die Kühlflüssigkeit nachgucken. Es kann sein, dass dort eine Luftblase sich im System noch befindet. Die hat es jetzt freigespült. Dort nochmal auf den richtigen Kühlwasserstand auffüllen und dann kann es schon ans Einfahren gehen. Fahrt erstmal in Ruhe eine Viertelstunde euer Bike ein und dann sollte eigentlich nichts mehr im Wege stehen, dass ihr super über den Track auch mit Vollgas fahren könnt. Zum Schluss, dieses Bike ist ein Beispielbike gewesen. Alles, was ich hier gezeigt habe, ist natürlich etwas unterschiedlich, natürlich bei jedem anderen Hersteller. Und da bitte ich euch auf alle Fälle nach den Vorschriften des Herstellers zu arbeiten, gerade was Drehmomente sind, was gewisse bauliche Maßnahmen sind, wo vielleicht zum Beispiel die Ablassschraube ist. Also achtet da bitte drauf, dass ihr nach eurem Handbuch und nach dem jeweiligen Hersteller die Drehmomente und die Arbeiten erledigt.
Ich habe mich gefreut, euch das zeigen zu dürfen. Schaut einfach bei uns auf dem YouTube-Kanal weiter vorbei. Alle Artikel, die ich hier in dem Video gezeigt habe, sind hier unten runter verlinkt. Und ja, bis zum nächsten Mal. Maziak Offroad, dein Shop für Motocross, Mountainbike und Streetwear. Wenn dir das Video gefallen hat, hinterlasse doch einen Daumen nach oben oder einen Kommentar unter dem Video, eventuell auch mit deinen Fragen. Nicht vergessen, die Glocke zu abonnieren, dann bist du immer up to date, wenn wir ein neues Video hochladen. Und hier habe ich dir einen Link hinterlassen mit einem neuen Video mit sehr, sehr interessanten Inhalt und Content.